Ich bin Ruby und ich werde mal richtig berühmt. Singen, Tanzen, Acting, kein Problem. Mir liegt einfach alles. Im Gegensatz zu einigen anderen hier. Aber egal wie viel die üben, ich bleib der Star hier in der Schule. Ich geb's ja auch zu. Ich steh schon gern im Mittelpunkt. Vor allem bei den Jungs.